Ab sofort ist diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Erdgeschosswohnung liegt im Kreis Ostvorpommern. Die Immobilie ist barrierefrei zugänglich. Das Objekt verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche, eine Gästetoilette sowie einen Außenparkplatz. Bei einer Wohnfläche von ca. 144 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Erdgeschosswohnung auf 1.100 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.